Also ich habe schon eine Idee für eine Magiegeschichte, aber ich erzähle die erst später. Ich hatte einen Wellensittich, er hieß Clyde und er wuchs und hörte nicht auf zu wachsen. Ich hatte bald gar kein Geld mehr für Futter. An einem Haus vorbeigegangen, da war ein Tier, weiß noch nicht welches, und ein Dino im Garten. Ich bin zum Klingelschild gegangen, habe geguckt, welcher Name da steht. Danach bin ich zur Polizei gegangen und habe gefragt, ob der Mensch vorbestraft ist. Hallo Herr Kommissar, ich wollte fragen, ist Otto Schulze vorbestraft? Ja, der ist vorbestraft wegen Diebstahls. Ja, so richtig hat mir der Kommissar jetzt nicht geholfen. Na, ja, gut, hier wohnt der Spion. Ding Dong. Hallo, ich bin der Spion, ich löse jeden Fall. Ja, ich gehe da mal gucken bei diesem. Dann fand ich den Bären und den Dino bei Schmidt im Vorgarten. Fall gelöst, das sag ich jetzt und mein Auftrag. Ding Dong. Oh, ist der Fall schon gelöst? Komm, dann gehen wir mal zur Polizei und gehen den dann festnehmen. Ja, wir haben den Beweis, kommen Sie einfach gut, mit. Ihr habt mich überzeugt. Otto Schmidt, kommt Sie mit erhobenen Händen hervor. Was? Sie sehen, ich Otto Schmidt einen Diebstahl. Das können Sie doch nicht machen. Und verhören Sie. Seit vielen tausend Jahren gibt es das Zauberreich so und so und so und so. Und hier in den Wolken versteckt ist das magische Ei, das funkelt dort und wird eben seit genauso langer Zeit von dem bösen Drachen und gefürchteten Drachen bla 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 verteidigt. Doch er hatte nicht damit gerechnet, dass es zur entscheidenden Schlacht kommen würde, wer in den Besitz des magischen Eis gerät. Herausgefordert wird er hier vom kleinen Zaubern Ding Dong, der ihn mit dem magischen Schwert beschießen wird. Jetzt kommt das erste Bong. Ah, schrecklich. Ah, furchtbar. Ah. Und der kleine böse Zauberer tatsächlich gewinnt das Duell. Der Drache verschwindet in Thanatos und der Zauberer schießt das Ei in den Orkus hinterher und kommt. Ach, da. Es hat gesiegt, der kleine Zauberer. So, jetzt musst du aber die Kamera ausmachen. So, zweiter Akt. Der kleine Zauberer Ding Dong besitzt jetzt also das Zauberei, aber nicht für lang, denn er muss sich jetzt einmal zurückziehen. Er hat irgendwas anderes zu tun. Und diesen Moment nutzt dann der Drache und die Prinzessin Barbie, um das Zauberei zu klauen.
Allerdings ist dann doch der Zauber Ding Dong irgendwie blitzgescheit genug, im richtigen Augenblick wieder aufzutauchen. Und er zaubert einen wilden Tornado aus seinem Zauberstab. Rigmarol, Parolo, Zauberus. Und da kommt dieser... Oh, es kommt zur alles entscheidenden Schlacht. Der Wirbelsturm zum Schluss besiegt tatsächlich und wirft in den ewigen Abgrund Prinzessin Barbie und den Drachen. Und das Böse in Form des Zauberers Ding Dong siegt und vereinigt sich wieder mit dem Zauberei. Ja, Ei. Allerdings werden wir uns rächen und es wird zu einer Fortsetzung kommen. Trommelwirbel, Pedibus, zauber mich zur Tür geschwind. Puff! Tada! Ich ging abends am Weißen See spazieren. Es wurde schon fast Nacht. Dann sah ich auf einmal einen komisch leuchtenden Kopf aus dem Wasser strecken. Ich hatte Angst und versuchte mich wegzuschleichen. Jetzt konnte ich mich wieder bewegen und konnte fliegen. Dann ging das Monster langsam wieder in die Tiefe unter. Ich rate euch nicht, im Weißen See schwimmen zu gehen.